Hallo mitenand, da isch wieder mal der Exitus 19. Für euch ist wahrscheinlich erst gerade gestern ein Part gekommen. Für mich war es so gewesen, dass ich ein bisschen länger Zeit gebraucht habe. Ich muss sagen, jetzt habe ich sicher wieder eine Woche, zwei oder so keinen Part mehr aufgenommen. Ja, wie ihr seht, mein Lava ist recht am verbraucht werden, vor allem durch die zwei da. Da habe ich aber müssen sagen, die können wir auch später noch laufen lassen, weil es ist mir zu schnell gegangen. Ich habe auf einmal fast keine Energie mehr gehabt. Und da ich da hinten noch nicht parat bin, finde ich es ein bisschen uncool, wenn jetzt die Maschinen schon so viel ziehen. Und ich meine, dort hinten habe ich dann auch noch Magma, wo ich dann reinleiten kann in die, wenn ich meinen Maschinenraum dann gebaut habe. So. Dort hinten habe ich gar nichts gemacht, aber ich habe da recht geschafft, wie ihr seht. Der Kreis ist jetzt eigentlich fertig ausgehoben, mehr oder weniger. Da hat es halt noch so eine Brücke und so. Dort dann auch. Aber die Mauern habe ich mit Bricks gemacht. Das war alles ohne Turtles gewesen. Ich weiss nicht, wie die programmieren. Oder ich habe es mir noch nicht die Mühe gemacht. Da habe ich Marble Bricks genommen. Recht viel Marble go farmen. Und das finde ich besonders geil. Das war die Idee von Miteinander gewesen. Also eigentlich habe ich die Idee gehabt, einfach am Boden. Und er hat gefunden, mach's doch versetzt. Zieht euch das mal rein. Das sieht so cool aus. Ich brauche einfach mehr. Ich brauche noch viel mehr. Überall ein Slime rum. Ja. Und ein Viertel habe ich angefangen, also noch nicht viel. Von ganz oben sieht es so aus, man sieht es nicht wirklich. Aber wenn man da durchläuft, das sieht so episch aus. Cool. Da ist alles dunkel, weil ich bin da oben dran meinen Kreis am Einzeichnen. Also sprich, überall, wo ein Randblock ist, hat es jetzt dann ein Loch. Und das ist eine riesige Arbeit. Vor allem wegen diesem Grund. Da ist also gerade die Meeresoberfläche und ich habe mehr oder weniger habe ich da irgendwie bin ich am Durchgraben gewesen. Also wirklich so bin ich vorwärts gegangen, da aufgerissen und wieder die Blöcke hergesetzt, dann da wieder ein bisschen Wasser zum den hersetzen. Also scheiß Arbeit. Und trotzdem haben wir es angetan. Und ich bin, glaube, noch nicht ganz fertig. Ich weiss jetzt gerade nicht mehr, wo ich da stecken geblieben bin. Auf jeden Fall ist das so eine Arbeit, wo ich nebendran YouTube-Videos am Schauen bin. Da bin ich ja. Seht ihr, da gehe ich schauen. Da kommt eine Fackel her. Und dann muss ich zwei über. He? Glaub. Bin jetzt schon wieder nicht mehr sicher. So. So habe ich geschafft. Den ganzen fucking Weg. Und darum sind da die Fackeln auch weg, oder? Und es ist alles dunkel und gefährlich und zombiehaft. Ja. So ist es halt. Ich darf im Moment einfach mit unten rumchillen und gut ist. Da bin ich auch nicht ganz fertig mit dem Rausnehmen. Aber das hat Zeit. Das hat Zeit. Auf jeden Fall habe ich noch oben angefangen. Das ist die Höhe, wo ich meinen Kreis am Ausstecken bin. Wenn ich fertig mit Ausstecken bin, lasse ich die Turtles da runterlaufen. Wie ihr seht, sie haben schon zum Teil angefangen. Dort habe ich aber eben gefunden, wegen dem Wasser, es ist so doof, ich muss jetzt zuerst den Kreis ausstecken, dass ich weiss, wann die Turtles mit aufhören und ja, es ist kompliziert, wirklich. Vor allem eben, da gerade ein bisschen oben dran kommt das Meer, zack, schon bin ich wieder da. Das ist ein bisschen blöd. Und andererseits bietet es mir wieder eine geile Möglichkeit für eine Unterwasserkuppel. Ich stelle mir das so 101 Dimension Kuppel vor. Also keine Ahnung, wahrscheinlich wird sie dann sogar aus dem Wasser raus schauen. I don't know. Was wir heute sonst machen, wir könnten eigentlich mal meine Weizendingers machen. Weil das wird definitiv mit Pflanzenwellen gemacht. Da habe ich noch Herdöpfel, dass ich nicht immer verhungere. Moment geschwind, ich muss noch geschwind etwas go anschauen. Nein. Der wächst einfach nicht ganz. Das stört mich. Das stört mich. Und ich habe ja Dings drauf gesetzt. Einfach normale Holzblöcke in der Hoffnung, dass dort gleich auch die Raisins dran wachsen. Und ich kann aber nicht sagen, ob sie das jetzt machen oder nicht. Mir ist das nicht aufgefallen. Es hat auf jeden Fall genug Dings. Ja, das war mein Skype gewesen. Wir müssen gar nicht schauen, ob es bei euch geläutet hat. Das war meins gewesen. So. Da schaue ich einfach, dass es immer an der Seite frei ist, weil erst dann verschwinden die Blätter. Keine Ahnung, wieso. Und da eben auch. Erst jetzt verschwindet es, glaube ich. Psst! Jetzt nicht! Moment. So. Was? Was machen meine Turtles da, sagen wir? Ja, das sind wirklich meine Turtles. 409. Ja, ich würde vorschlagen, ich mache jetzt mal zwei Weizenfarmen noch. Und da, ich muss unbedingt etwas mit dem Humuszeugs machen. Ich habe zu wenig Erde. Aber warte, ich glaube, die eine Maschine macht aus Plant Ball ja dann Erde, oder? Das Erde. Ja, ein Rezept ist das. Das weiß sie doch. Für was kannst du es brauchen? Was? Plant Ball in einem Macerator gibt Erde. Dirty Iron Gravel, was? Dirty Gold Gravel. What the heck? Acid Drop. Venom. Gift und Säure, wow. Okay. Ja, ich würde sagen, ich baue mir zwei von diesen Farmen, Weizenfarmen. Eine habe ich ja schon dort unten. Und ich möchte eigentlich nicht, dass ich das dann da alles zusammengequetscht habe, sondern ich möchte das auch wie jetzt da in einem Kreis ungefähr anordnen. Also sprich, ich weiß nicht, wie ich es dann öffnen werde oder ob man überhaupt etwas dann durchsieht, wo das Zeug ist. Aber ich könnte jetzt zum Beispiel einfach da reingehen und da dann meine Weizenfarmen hertatschen, weil ja, ich fänd's noch cool, wenn's auch im Kreis rundum ein bisschen angeordnet ist. Allerdings dann auch nur bis zu einer bestimmten Distanz, weil da kommt der Maschinenraum rein. Das heisst, das ist schon zu weit unten. Ich würde sagen, wir tun es so da. Keine Ahnung, eben, ich weiss noch nicht, wie ich das dann anrichte oder einrichte. Oder gehe jetzt auch eine gewisse Distanz mal rein. So. Nein, wir gehen noch ein bisschen mehr und dann setze ich einfach die Maschine her und lasse die mal arbeiten. Die baut dann selber ab für mich. Genau, das haben wir gedacht. Das heisst, wir gehen doch einfach noch ein bisschen da rüber. Immer schauen, in welchem Verhältnis ich aber zu diesem Ring stehe. Da gehen wir dann recht weit weg. Oder wir setzen jetzt gerade da an. I don't know, Leute. Ich mach mal was, hä? Wir sehen uns sonst nachher. Gut, ich glaube, ich habe so ein bisschen alles. Ich habe zwei Farmen, zwei Combine, Macerator, Golden Conductive, Wooden Transport, Cobblestone und da ein bisschen Erde. Ich kann dann noch mehr holen und Sämli bräuchten wir dann auch noch. Ist noch nicht so wichtig. Mein Golem habe ich übrigens da hingestellt, falls irgendwo mal etwas rausgeht. Ja, falls irgendwo mal etwas rausgeht, dann tut er das einsammeln und ist zufrieden. Was machen wir da aus? Perfekt, ja. Und wenn ich da Erde einfülle, dann läuft das einfach, auch wenn das Zeug alles gar nicht läuft und mit der Maschine nicht verbunden ist. Also es hat jetzt keinen Strom drauf, aber Humus wird gleich verteilt. So, jetzt machen wir mal die provisorische Energieversorgung. Wahrscheinlich werde ich es dann irgendwie schöner machen noch. Ich bin einfach ein Grafikbug, schätze ich. So. Das machen wir da unten. Und dass ich aber rauf sehe. Ah, genau so. Ich wechsle immer wieder zwischen Lappack und Jetpack, dass mein Mining Drill wieder aufgefüllt wird, und ich behalte immer das Jetpack an. Es ist mir sonst zu gefährlich. Ich bin schon ein paar Mal in die Lava gelandet und dann bin ich am Leertasten drücken und merke, ups. Ich habe es ja gar nicht an. Builder? Nein, Digger brauche ich. Und zwar hätte ich da gerne noch Stack Cobblestone draussen, dass ich da gerade wieder zumachen kann oben, oder? Und nicht immer runterfallen. Jetzt, ich habe keine Ahnung, wie weit führen, dass ich kann. Es muss 8 in die Richtung können. Ja, das ist es ungefähr. Und 8 in die Richtung. Einfach 8 in alle Richtungen. Ich glaube, es sieht gut aus. Ja. Tipptopp. Tippitoppi. Jetzt muss ich nur noch schauen, dass ich da ein bisschen noch aushebe. Ist es echt 3 auf 3 oder ist es 4 auf 4? Ich weiss es nicht mehr. So, auf jeden Fall mache ich meine Farm da hin. Combine tue ich das mal gerade daneben. So. Ups, nein, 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 nicht kurz. Also Potatoes. So. Die erste steht und die baut sich ja dann selber. Oder? Ich gehe jetzt gleich ein bisschen Strom drauf. He? Es blinkt immer wieder so blau. Okay, da tun wir 4 Stack rein. Das Sämli hole ich dann noch. Und jetzt baue ich aber zuerst noch die zweite. Muss mich aber wieder orientieren, wo ich da überhaupt bin. Die zweite mache ich sonst rasch allein. Ihr wisst ja jetzt, wie ich das mache. Gut, also, verbunden sind's. Ich schalte jetzt mal die ganze Maschinerie an. Mal schauen, ob das überhaupt bis dorthin kommt dann. Das sollte eigentlich eben schon. Ich bin ziemlich überzeugt davon. Ja, siehst du. Und jetzt baut es da. Ja, da ist es am Bauen, das ist gut. Und ich tue da einfach in der Mitte noch ein bisschen aushöhlen, weil da kommen dann auch noch so Fabrikationsmaschinen her. Die eine Weizenfarm ist eben dazu da, dass Erde produziert wird. Und für das brauche ich einen Macerator, den ich auch schon hergestellt habe. Der kommt dann auch gerade da hin, wird mit dieser Energie von unten verbunden und und. Wird sicher gut. Und beim anderen kommt einfach so eine automatische Workbench her, die ich auch schon gebaut habe, wo mir den Weizen zu Plant Balls zusammen macht. Gut, während das da so ein bisschen am Scheffeln ist, können wir ja gerade... Ah, sorry, jetzt sehen wir halt alles bei Skype. Ich lasse jetzt mal ausnahmsweise an, ist nicht so schlimm. Ja. Okay, jetzt gehe ich noch ein bisschen geschwind eben die automatischen Workbenches machen. Wie viel brauche ich echt? Das ist eben das Feine. Wie viel brauche ich? Nein, gib mir die Hälfte von dem. Humus. Eben genau das meine ich. Das ist so schade, ich habe jetzt vorher so viel Erde eingefüllt und Humus langt einfach gleich nie nicht zusammen. Überall die Slimes! Sand, aus dem wird wieder Fertilizer. Fertilizer habe ich so viel zu viel. Also ausbalanciert ist es eindeutig nicht. Mal schauen, wie es dann ist, wenn die Plant Balls und... Ah. Das halt nicht. Da habe ich auf jeden Fall einen Loop drin. Für den Moment. Ja. Workbench, Mann. Wo bin ich gewesen? Stirb. So. So. Ah nein, ich brauche noch ein bisschen mehr. Brauchen wir mal zwei, aber ich glaube, ich brauche nur eine. Ich komme gar nicht so weit zum Nachdenken, weil ich jetzt wieder muss nachdenken, was ich da alles mache. Ah. Das ist das Coole an diesen automatischen Workbench, das Zeug bleibt einfach drinnen. So, Auto Crafting Table. Ich glaube, ich brauche zwar nur eine. Geh mal weg da! Ich hasse Slimes. Irgendetwas machen gegen die. Irgendetwas. So, wie weit bist du? Okay, das da tut sie nicht aushöhlen, aber das ist kein Problem, das mache ich. Voll easy Farm, voll easy. Ich bin froh, dass sie überhaupt etwas macht. He? So. Jetzt bin ich gerade in dem Moment bin ich auch noch am Überlegen, wo man das echt in den Kreislauf reinleitet. Auch das werde ich dann schauen. Wahrscheinlich irgendwo da unten durch und dann gerade da rüber. Voll. Und dann kann ich es, oder da sogar gerade. Dann kann ich es gerade da reinleiten, die Plant Balls. Vorne kommen die ab und zu auch noch, schau. Da ist auch wieder einer. Sehr schön. Also zum Teil habe ich schon. Das Problem ist einfach... Nein, was ist das Problem? Nein, es ist kein Problem, ist okay. Problem ist es nicht, aber es braucht einfach den Weizen von dieser unteren Farm, den ich sonst auch nicht brauche. Oder? So. Wunderprächtig, hä? Ich arbeite gleich ein bisschen langsam, habe ich das Gefühl. Ah, schon ein bisschen, hä? Ist okay, ist okay. Ja, in nächster Zeit werden wahrscheinlich wieder nicht mehr so viele Feed the Beast Parts kommen, weil ich bin gerade ein bisschen abgelenkt. Fucking beat. Ja, und das macht mir gerade tierisch Spass. Es ist gerade hure geil. Ich bin zwar eh mehr allein ein bisschen dran und oftmals schaue ich auch noch Videos schauen, um zu lernen zuerst, aber eben, ich bin ein bisschen dran und das macht Spass. Ich bin schon ein paar Mal verschossen worden. Ich habe erst etwa, oder zwei Leute habe ich verschossen, noch nicht so viel. Ich bin noch nicht so geübt, aber es kommt. So, jetzt eben. Müssen wir schön warten, bis das fertig ist. Ja, ich hab's soweit. He? Schalten wir es nochmal an, ich hab's vorher mal ausgeschaltet. He? Es kommt dort oben rein. Pflanzen, Bälle und Erde. Erde geht natürlich weiter hinten in meine Fabrik runter und die Pflanzenbälle kommen von da oben. Zuerst wollte ich es unten durch machen. Habe mich dann aber gleich entschlossen für oben durch. Vor allem, weil wenn die Erde da durch müsste, wäre es recht kompliziert. Dann müsste ich da wieder Dings machen, ein Diamant. Und dann wäre der Loop wieder nicht mehr und dann würde die Pflanzenball wieder irgendwo... Ach, wisst ihr, was ich meine? Darum habe ich gefunden, ich mache es gerade oben durch. So. Und auch da sieht es so aus, dass das jetzt laufen sollte. Da werden die Pflanzenball kreiert vom geernteten Weizen. Sollte eigentlich funktionieren. Ich habe leider kein Rezept mehr. Also Für da, schaut, da geht einfach der Weizen raus. So. Jetzt muss ich da noch schön warten, dass ich die Pflanzenwelt aktivieren kann. Bin ziemlich sicher, dass das sollte gehen. Diese Pipes. Opa. Nicht. Oh. Und dann gesehen, wie sich das jetzt mit der Energie sich staut. So kann es explodieren dann. Es verbindet sich nicht. Also brauche ich. Ich hole zwei Electro Engines. Eine kleine Änderung. Und zwar, Macerator ist aus einem anderen Mod. Ich muss einen Pulverizer nehmen. Also, sicher bin ich jetzt auch nicht. Ich nehme es mal an. Ich gehe es jetzt mal testen. Aber ich glaube, das ist der richtige. Das geht auch nicht. Das heisst, ich muss zuerst warten mit mehr Erde. Ich kann im Moment nicht mehr Erde machen. Das geht nicht. Muss ich von Hand einfüllen. Weil eben Macerator, für das brauche ich zuerst meine Energieversorgung und das habe ich einfach noch nicht. Ich habe meine Biomasse erst. Das ist erst die Biomasse. Sorry wegen Messen. Das ist erst der Biomassenkreis, den wir jetzt hier machen. Und wenn ich das habe, kann ich erst anfangen, Strom zu produzieren. Meine Maschine erstellen, oder? Haben wir halt einfach Pflanzenbälle für mehr Biomasse. Das ist doch auch gut. Dann füllen wir doch gerade hier. Ja. Ich denke, das wär's für den heutigen Part, liebe Leute. Und eben jetzt geht's wahrscheinlich ein Weile, bis wieder ein neuer kommt, weil im Moment ich mache nicht viel in Minecraft. Ich bin nur da, wenn ich ein Video am Schauen bin und am Aushöhlen. Also wirklich nichts Spannendes. Vielleicht könnt ihr ja so Timelapse oder sowas machen. Nein, das kann ich zwar auch nicht, ich habe nicht die richtige Ausrüstung. Aber einfach verschnellert, also ein verschnellertes Video, wenn ich da. Ja gut, was ich mache, ist auch wieder unspannend. Ich laufe eigentlich nur hinter den Turtles her und schaue, dass sie genug Platz haben, rühre die Steine raus, gehe zu den nächsten Turtles und schaue, ob sie genug Benzin haben, ein bisschen Kohle rein, hin und her, mehr mache ich nicht. Ja, wir sehen uns sonst das nächste Mal. Bis dann.